Hey liebe Leute, Mr. J am Mic, heute mit Episode 14 von Road to Commander und wir spielen aber jetzt mal ein bisschen Bodenangriff. Und ja, wir sind Level 26, mal schauen, wie lange das es noch geht, noch 794 Punkte. Und wir haben es geschafft, wir sind in einer Lobby drin, sonst geht es immer recht lang. Und zwar haben wir jetzt ein grosses Team Deathmatch auf der Map Glock. Eigentlich an sich bekannt für eine Sniper-Map. Da in der Einzelspieler-Kampagne ist das eine von der schwersten Missionen, die es hat, weil man dann als Sniper das Feld muss verteidigen, bis eigentlich der Rettungshelikopter kommt, und das ist auf der schwersten Schwierigkeitsstufe wirklich kaum machbar. Ich habe, glaube ich, 7 Stunden gehabt, bis ich das mal wirklich geschafft habe. Ja, ich habe es noch nicht mal geschafft. Und das ist natürlich sehr schön. Wir haben gewonnen, weil der Host ist immer noch drin. Ja, leider schade. Schade, aber jetzt sehen wir mal das, was wir eigentlich wirklich meinen mit, man könnte das Problem eigentlich lösen. Ich bleibe jetzt trotzdem noch drin. Nein, ich gehe raus. Weil es geht noch 40 Sekunden. Und jetzt komme ich sicher wieder in die gleiche Lobby. Ja. Eben, das ist halt ein bisschen das Problem. Es spielen zwar immer noch relativ viele Leute das Spiel, dass man halt eigentlich nicht. Gut, zum Teil muss man halt ein bisschen warten, bis man eins findet, aber man findet sicher immer eins. Aber meistens sind es immer etwa die gleichen Leute, die spielen. Sprich, wenn du sagen wir, eine Lobby hast, wo verhackt ist, dann kannst du einfach den Game-Typ, also Bodenangriff oder TDM oder Herrschaft, was auch immer, kannst du dann eigentlich nicht spielen, weil die Chance, dass du immer wieder in die gleiche Lobby reinkommst, ist einfach extrem gross. Ja, also desto grösser die Spielmodus sind, mit der Anzahl Spieler, desto höher ist die Wahrscheinlichkeit, dass du wieder ins gleiche Spiel reingehst. Und da der King Timer soll mal Gottverdammt sein Headset einstellen, weil es grosser tut. Danke. So. Im Hinterhalt. Hinterhalt ist schön. Auch da schaut, da zwischen den Panzer kann man eigentlich unten durch in eine Röhre, habt ihr vielleicht schon in einer Episode gesehen. Die ist immer recht effektiv, weil ihr sie dann wirklich von hinten könnt eigentlich auseinandernehmen. Und es ist schon wieder fertig und ich bekomme Hodenkrämpfe über, weil ich einfach alles verdammte sind. So. Ab und zu dunkt es mir, die machen es extra. Aber ich weiß nicht, ich habe Besseres zu tun, als auf ein Spiel warten und dann rausgehen. Ja, logisch. Oder gibt das Punkte? Gibt das immer ein Prestige, wenn du das machst? Nein, es passiert in letzter Zeit nur noch das. Es ist ja unglaublich. Sicher so kleine Kinder. Jetzt gehe ich raus. Und wir alten Knacken da regen uns auf. Ja. Aber eben normalerweise würden wir so etwas rausschneiden. Aber haben jetzt das gerade als Beispiel. Beispiel genommen, genau, dass ihr auch mal die Seite seht vom Game. Eben, und ab und zu sind wir am Zocken und wir spielen vielleicht eine Minute und dann hat der Host das Spiel verlassen. Und darum können wir nicht wirklich alles von jeder Minute aufladen, weil es ist einfach langweilig. Ja, jetzt haben wir auch irgendwie, was sind wir jetzt schon am Aufnehmen? 3 Minuten, es ist noch nichts passiert. Oder? Also, aber da würde ich im Fall, glaub ich, auch wieder schnell raus. Und Ja, eben. Wir sehen es, es ist wirklich. Wir fallen wieder Ah, anders jetzt. ein. Scheiße. So. Ja, das Thema hätte ich noch. Das könnten wir vielleicht ansprechen. Wir haben es vielleicht gesehen beim Thumbnail vom Video. Wir sind jetzt offiziell Partner geworden im RPM Network. Und ja, es macht Spaß. Und wir hoffen, wir können aus dem eigentlich die Qualität von unseren Videos steigern. Also es sind halt kleine Details. Und ja, das war eigentlich schon gewesen, was ich sagen. Eben wie halt Thumbnails oder auch, was mir wichtig ist, ich meine, sind wir ehrlich, wir haben uns entschlossen, Videos auf Hochdeutsch, auf Schweizerdeutsch zu machen. Ich würde behaupten, ich kann relativ gut Englisch. Wir beide könnten auch Hochdeutsch. Und wir würden so wahrscheinlich auch mehr Leute erreichen, das ist uns klar, aber wir machen es ja nicht wegen dem Geld und darum haben wir gesagt, können wir es gerade so gut Schweizerdeutsch machen. Aber es sind auch kleine Details, ja, wo uns wichtig sind. Zum Beispiel, eben, wir haben relativ viel Musik, die wir dann dürfen verwenden, die eigentlich geschützt ist, aber ja, wo dann halt uns zur Verfügung gestellt wird. Oder es gibt eine Funktion, da kann man sagen, dann und dann ladest du das Video auf. Das heisst, wenn wir jetzt mal in die Ferien gehen und kein Internet haben, könnte man immer noch sagen, dann und dann bitte das Video und dann nochmal eins. Also man kann es ein bisschen regelmäßiger machen, weil wenn man in 2 Wochen in die Ferien geht und 2 Wochen keine Videos hat, dann sind schon wieder die einen oder anderen Abonnenten, die sagen, das ist eine Frechheit, du musst Videos überladen. Ja, aber Und, es macht es alles viel einfacher. Ja, genau. Das ist so ein bisschen der Vorteil davon. Und eben Geld machst du eh nicht, weil. Ja, also gut, jetzt der Chris, der hat zwar etwas über 1000 Abonnenten, das ist ja schon riesig, aber wenn wir das international vergleichen, ist 1000, ja, Ich hasse das gleich. ein schöner Anfang, aber nicht, es kommt ein hinter. Aber nicht, ja, extrem gross, aber für die Schweiz ist 1000 Abonnenten, ja, Mein extrem. Gott. Sorry, aber hast du es gesehen gewesen? Ja, Das macht ja gar nichts. Ja, ich schaue zu, wie du spielst. Aber Zürich an Luftschlag bis jetzt, genau. Verbündeter Luftangriff unterwegs. Frech. Ganz frech. Ja, er hat mich wollen Noobtube, also was ist frech? Er hat die wollen YouTube? Ja! Ah ja. Ja, der hohe Hasenkopf. Ah, da habe ich nicht gesehen. Dann ist das Ganze in Ordnung, was du gemacht hast. Aha, okay. Ja, das war ein Claymore gewesen. Ah, ja genau. Wir wollten mal schauen wegen Schutzwesten. Ja, das Das schauen wir geht, aber ich nachher glaube, das gibt es einfach nicht. Also, ja. Kann auch sein, dass ich mich täusche. Ich frage mich jetzt gerade, wo die am Spawnen sind. Ja, wahrscheinlich immer noch dort hinten. Also, so wie es jetzt aussieht, ja. Weil ich sehe so gesagt niemand mehr. Jetzt gehen wir Und mal. rechts, links, meine ich. Ja, die Wall, ja, schaut gut. Ah, der muss profitieren, oder? Wo ist denn? Ich gehe Schritt. Die Schritte kommen von da hinten. Und ich danke für mein Headset. Das ist schon so, und das ist ein riesiger Vorteil, vor allem also noch in dem Game. Ich weiss nicht, Black Ops 2 ist ja Game, nicht Game, soundtechnisch für Katz. Game-technisch könnt ihr selber entscheiden, ob ihr das Game mögt oder nicht. Ich finde, es hat Potenzial, es ist auch, ja. Ja, das ist so. Hat zum Teil auch ein bisschen Zeug, die einem einfach aufregt. Ich muss sagen, da hat's jetzt in diesem Game hat's fast nichts, was mich wirklich hässlich macht. Also, ja, jetzt gut, da die Verbindung, aber mit dem, das habe ich eigentlich schon wieder vergessen. Also, ja. Und sonst Granaten ist mühsam, SN ist mühsam, aber irgendwie, es ist nicht so, dass ich ausraste. Was ich auch sagen, der Sound in diesem Game ist brutal und da nützt das Headset auch noch wirklich etwas. Man hört die Leute. Das stimmt. Und das hat man im Modern Warfare 3 noch gehabt, Black Ops 1 auch, aber Man hört Black sie Ops eben 2. extrem gut. Ja, da hörst du sie wirklich sehr gut. Und das ist auch das, was mich ein bisschen Paranoia macht, wenn ich die Teammates habe neben mir. Sehr schön. Teammates habe neben mir, man weiss nicht, ist jetzt da ein Gegner, ist jetzt da ein Teammate. Das, ja, Das ist verwirrt so. zum Teil ziemlich. Das Wie lange haben wir? Wir sind jetzt bei 9 Minuten, für eins lange sicher Für eins noch. lange jetzt. Für eins hat es immer noch gelangt, hä? Ja, dann gebe ich es jetzt einmal weiter. Wow, danke. Oh je. Verwuchert, da wäre ein M16A4 Map. Ja, das stimmt. Oder ein Sniper-Map, aber die Sniper haben wir rausgenommen, weil wir gefunden haben, bringt eh nichts. Aber die Klasse haben wir auch noch nie gebraucht. Stimmt. Ja. Ja, ich Keine finde. Ahnung, die sagen mir alle nichts. Als Barrett natürlich, klar. Ich habe viel mit der Dragunov gespielt gehabt. Schon. Ja, das ist aber dort noch, wo wir wirklich ständig LAN gespielt haben. Weil dann haben wir wirklich gesagt, so jetzt snipen wir alle und da. Und mit der Dragunov gibt es meistens einen Headshot. Und dann ist er tot. Also wenn du mit dem Kopf triffst. Ja, das ist aber noch viel so. Ja. Nein. Mit der Pistole kannst du auch einen Schuss in den Kopf machen und dann stirbt Gut, das stimmt. er. Aber ist nur ein One-Hit-Kill dann von dem Kopf, oder? Mit der Dragunov? Ja. Ja. Sonst brauchst du zwei oder drei Schüsse. Also ist eigentlich wie die M21 GBR von Modern Warfare 2. Das war auch ein One-Shot-Kill gewesen im Kopf. Ja. Aber nur im Kopf. So, haben wir gesagt, nehmen wir mal das da. Jetzt weiss ich gar nicht, wo ich da soll durch kriechen. Also ich gehe immer geradeaus. Ja, dann gehe ich da durch. Da kannst du auch da hinten rechts. Viele Leute kennen den gar nicht. Der Gang da? Den Gang. Da kannst du, wenn sie die Brücke da irgendwie zu spammen, dann kannst du wirklich dort hinten durch. Und dann kannst du es eigentlich wirklich so zerstören. Das ist schon schön. Da hast du eigentlich immer eine rechte Deckung. Wenn du da drinnen bist. Ach komm. Jetzt habe ich eben gemeint, es sei mein Teammate, weil ich da vorne ein Kreuz gesehen habe. Aber Ja, es war der gleiche Gegner gewesen. Claymore. Irgendjemand. Hey, nochmal, chill's doch. Treffe ja nichts. Weißt du, das ist Sinn und Zweck für den Weg. Wie? Wir haben es immer wieder vergessen. Was? Das machen wir dann nachher. Ruhig, wo wir eine Schutzweste haben. Ah ja. Aber soviel ich weiss. Wo kommt der? Ja, du bist ein Held. Soviel ich weiss, gibt es gar nicht. Ja, ich glaube es auch. Aber da regt mich jetzt gerade auf, dass ich dort gestorben bin, ehrlich gesagt. Ja, es war unnötig gewesen, wegen so einem kleinen, dummen, huren. Gut, wir haben Sorry. keine Drohne gehabt, ich hätte ihn sowieso nicht gesehen. Ja, es sind für mich alles so Bodensucher. Jetzt die, die so am Boden irgendwie rumpinkeln, rumvegetieren. Ich kann es auch nicht an. Da hat sich irgendwann mal einen Sniper gehabt. Da. Ich habe ihn jetzt nicht gesehen. Jetzt habe ich gesehen. Der Bernie 464. Scheiße, falls da immer noch hure Leute rumkommen. Also wieso den nicht getroffen hast? Ja, weil ich daneben geschossen habe. Nein, du hast ihn mal voller Kopf im Visier gehabt. Aber das läuft gerade nicht so, wie ich mir das. Aber es ist also hure ruhig irgendwie. Aber ich kann es nicht, ja. Für mich schon, ja. Ah ja gut, klar, du hörst das Game auch nicht, aber ich meine ruhig, es läuft nicht so viel, es ist irgendwie. Sonst siehst du mehr Leute und es ist irgendwie kompakter. Weißt du, was mir jetzt gerade in den Sinn gekommen ist? Hey, what the Scheiße, Mann. Das nächste Mal könntest du auch dein Headset mitnehmen. Ja, können schon, ja. Ja, dann höre ich den Game Sound. Wir haben beide die gleiche Stimme via Headset. Ja, klar. Gut, ich muss sagen, wenn ich so die Aufnahme höre, höre ich den, der nicht direkt ins Headset reinschnurrt. Verstehst du ihn besser als der. Sorry. Ja, da, wo das Headset schnurrt. Bin ich eigentlich schon fast traurig. Ja, das ist so. Es laggt irgendwie ganz leicht. Ja. Und die Drohne, die findest du jetzt. Oh, ja, rechts. Ja. Easy. Ich wollte da unten. Nein, ist auf der Stege. Ja. So, wir gehen jetzt schnell mal da rauf. Ja, weil es wird nicht mehr aufgeschlagen. Sehr schön. Jetzt würde ich mal die einsetzen, weil die sind, glaube ich, alle auf einem Fleck vom Kopf. Und Achtung, da kommt dann einer mit aufgeschlagen. So, Das war doch einer gewesen, oder? Ja, so unten nicht ganz. Und wieso der Uhren aufgeschlagen so fliegt, wenn ich die ganze Strecke könnte abdecken könnte? Ich reg mich immer mehr auf auf dem Huren von allen. Dumme Sichten. Hast du gehört, oder? Ja. Spät. Ja. Du, ich muss noch mal schnell eine Ladung holen. Was musst du? Eine Ladung Bier. Ah, okay. Reicht sicher auch eins. Nein, ich habe noch fast voll. Aber merci. So, vielleicht kann man da mal Pass wechseln, weil ich habe das Gefühl, die Hit Registration, sprich die Verbindung, hapert ein bisschen. Und da ist eine vollautomatische Waffe von Vorteil. Oh, wir sind gerade das Level aufgestiegen. Das ist auch nice. Wieso habe ich schon drei Kills? Erst zwei. Ich weiß es auch nicht. Oh, Luftschlag. So, schnell ein bisschen bedeckt geworden. Müsste hier einer sein, vielleicht. Ja, wenn man würde treffen, dann wäre das gut. Ich überhole dich, hä? Ja, mach das. So, da hinten einer. Nicht am Boden, glaubst. Links. Genau, gut. Schon sagen, jetzt kann ich nicht das Fenster drücken. Jetzt bin ich verdammt verschrocken. Also, es sind sicher zwei Leute im Haus. Zwei Spot da hinten links. Also hinter mir ist einer. Auf der Brücke ist einer. Der hat jetzt auch verdammt geschluckt. Ist mir fast das ganze Mag reingehauen. Eben irgendwie sagen, es wirkt zwar nicht so, aber ich habe leichte Probleme mit der Verbindung. Und mein Heli ist schon weg. Easy. Ah nein, Nein, gut. er hat mich gerade rausgehauen. Ja, das ist nicht klar. Ja, da kommst du rüber. Weißt du, du gehst da ins Haus rein. So nicht lang gehabt, bis ich den gefunden habe. Jetzt haben alle Ghosts bis auf einen. Ja, bis auf zwei. Ja, zwei. Aber ich habe ein Headset. Da rechts. Ja, da links. Ey, aber boah, was ist denn das für ein Hure? Und, ist etwas getroffen? Hallo. Noch nicht lange, also es sind noch 12 Kills, die wir mitmachen. Ja, gegen die ist es eigentlich ein Dürfen machen. Das Problem ist einfach, die Ghost-Dinger, wenn sie am Boden liegen und sich nicht bewegen, dann nützt mir das Headset auch nicht. Und dann hat sie wieder eine Drohne. Und der eine liegt da sicher wieder irgendwie am Boden umeinander oder so. Nein. Also einer ist im Haus rein. Das Prinzip, wo man da drauf schiesst. Liegt wieder irgendwo mit der umeinander oder so. Das ist mein Teammate, der so rumjumpt. Du Schwuchtel. Das ist wirklich links. Aber ja, Kone Camping habe ich sonst im MW1 selten gesehen. Es campen wirklich wenig Leute. Aber wenn, Achtung, wusste kommt einer und der andere ist gerade gestorben. Das heisst, er kommt noch rein. So nicht. So denkt mein Freund, hä? Ja, ich sage, es ist auch von Vorteil, wenn du das zweite spielst, oder? Ich hätte schön können sagen, dass da draussen einer ist. Ja. Macht sicher etwas aus. Ja. Am liebsten hätte ich natürlich auch noch meine PS mitgenommen Ja, klar. und dann so gezockt, aber die Frage ist, wie sieht es aus mit der Internetverbindung, wenn wir jetzt schon ab und zu leichte Probleme haben. Das ist vielleicht nicht von Vorteil, dass wir zwei anschliessen und online zocken, also online zocken. Triff doch mal etwas. Bin ich also enttäuscht von dir, Teammate. So, noch 3 Kills brauchen wir und dann ist das Team Deathmatch auch bald fertig. Es zieht sich nämlich ein bisschen leicht in die Länge, aber wir haben es jetzt geschafft. Ja. Was ist? 19 19 Minuten, ja, ist ein bisschen länger gegangen als geplant. Darum sagen wir, wir sehen sich in der nächsten Episode. Zusammen. Tschüss!